Ich habe jetzt einen nicen neuen Rucksack und Anna hat keine Nerven mehr. Herzlich willkommen in Fez, unser letzter Stopp bzw. die letzte Großstadt hier in Marokko. Und ja, wir haben jetzt mittags und gehen mal los, weil morgens macht es auf jeden Fall keinen Sinn, in einer marokkanischen Stadt unterwegs zu sein. Checken wir mal aus. Wir stehen hier auf so einem bewachten Parkplatz. Noch ganz viele andere Campers, schöne Blumen. Und heute Morgen hat es auch hier einfach nach Meer gerochen. Also ich bilde mir das nicht ein. Ich habe den Salz oder den Hauch des Salzes in der Luft gerochen. Und wir verlassen mal den guten Ruden. Abgeschlossen ist er. Und gehen jetzt mal Richtung Medina. Schaut mal! Blumen! Ich kack ab! Hier ist alles richtig grün. Parkplatz. Und da direkt beginnt schon die Medina. Also ich glaube, der Platz ist echt ziemlich cool. Und auch dieser Kontrast hier, grün und direkt Altstadt. Kennen wir so nicht, ne? Nee. Und wir zahlen jetzt hier für eine Nacht 4 Euro. Also für 24 Stunden. Kann man auf jeden Fall auch nichts sagen. Ja. Everywhere you go, always with the mousey. So, Frau Reiseführerin, Ja, wo geht es lang? weiß das. Erstmal vom Parkplatz runter. Jetzt geht's auf jeden Fall ab in die Medina. Wir gehen jetzt noch hier über den ersten großen Platz. Und dann gehen wir das schmale Tor da hinten auf jeden Fall mal rein. Und ich freue mich. So Freunde, wir passieren so gerade das Tor zur Medina von Fez. Und das ist übrigens einer der ältesten oder sogar die älteste Medina Marokkos. Und ich brauche mein Navi. Wir haben hier 3 Wege. Geradeaus, links oder rechts? So, wir müssen Links. links. Dann, let's go. Schön hier, mitten im Gewusel. Lang ist her. Das ist so krass wieder hier. Einfach die ganze Bordüre komplett aus Holz. Überall, wo du hinguckst, hast du wieder diese wilden, mit Liebe gemachten und handgemachten Details. Das ist wirklich verrückt, ja. Auch hier solche Tore und so. Ach, wir sind hier im Innenhof. Ich bin einfach so fasziniert. Das ist wirklich krass. Vor allem hast du dann hier so die ganzen marokkanischen Holzkunstwerke und hier marokkanische Hanteln. Nee, Spaß. Die sind zum Wiegen. Da kannst du was drauf tun. Das Gegengewicht kommt hier auf die Seite und dann wird das hier über diese Achse da gewogen. Solche Wagen brauchen auf jeden Fall keinen Strom und sind auf jeden Fall unkaputtbar. Das ist robust, Leute. Jetzt geht's ab. So, wir stehen hier mitten vor einer Attraktion und zwar der Moschee Horaouin. Ich hoffe, ich habe das richtig ausgesprochen. Und jetzt ist hier gerade die Touristengruppe vor uns und hier wird wild gefilmt und fotografiert. Ich traue mich aber noch nicht ganz, die Cam reinzuhalten. Auf jeden Fall ist es super spannend zu sehen, weil die ganzen Marokkaner einfach da drinnen sitzen und das sieht auch gar nicht so aus, als würden die irgendwie beten, sondern die chillen einfach. So sieht das für mich aus. Und hier gibt es nicht nur diese Moschee, sondern auch eine Koranschule oder auch eine Universität, wo man Islam studieren kann. Ja, und ich finde halt auch so krass, dass das einfach mitten in der Medina ist, in diesen engen Gassen. Das ist ja, wirklich wild. Das kann ich mir mit meinem europäischen Kopf gar nicht so richtig vorstellen. Immer wieder fasziniert mich das marokkanische Handwerk. Also an jeder Ecke werden Sachen repariert, recycelt und auch wie hier hinter mir wird schön einfach so ein Messingding, glaube ich, zurechtgekloppt, dass es eine ordentliche Form ergibt. Und das sieht wirklich aus, als würde jeder Handschlag sitzen. Das ist schon krass, was die hier für Skills haben. Das kann man anders nicht sagen. Aber ich habe halt auch gehört von ein paar Locals, dass so reparieren und improvisieren Nationalsport ist hier in Marokko. Und
Ja, das ist sowas, was ja, ich glaube in den letzten Jahrzehnten in Deutschland immer mehr verloren gegangen ist. So, wir sind jetzt auf dem Weg zur Gerberei und man riecht es schon langsam, diesen Ledergeruch. Ich bin mal gespannt. Du kannst schon sagen, dass das nach totem Tier riecht, ne? Also, wir stehen hier direkt oberhalb von der Gerberei und es ist super spannend. Hier werden sämtliche Tierhäute verarbeitet, von Kamelen, von Ziegen, von Schafen und auch von Lämmern. Und vor allem das von den Lämmern wird extra für so kleine Taschen und Schuhe und sowas benutzt. Also uns wurde gerade erklärt, da unten findet der erste Schritt statt. Und zwar wird mit einer Mischung aus Salz, aus irgendwas von Lamm und aus Taubenkot, ja Taubenscheiße, ihr habt richtig gehört, wird das Ganze im ersten Schritt gewaschen. Und das ist wirklich ein Knochenjob. Also die zwei Männer, die buckeln sich da unten einen ab. Das ist echt wild. Und typisch marokkanisch, alles wird mit Natural Style gefärbt. Also grün wird mit Minzblättern gemacht, blau wird mit diesem Indigo gemacht. Ich meine, das Schwarze wird auch mit dieser Henna-Farbe gemacht. Und ich habe, glaube ich, das letzte auch noch vergessen. Das Rote wird mit Safran gemacht. Und das ist super, super spannend, was das hier wirklich noch für ein traditionelles Handwerk ist und wie schön man das von hier oben auch beobachten kann. Also es ist wirklich, wirklich einmalig. Und wir haben gerade erfahren, dass auch Dromedarhaut benutzt wird. Und diese Dromedarhaut und die ganzen Häute, die hängen halt dann hier rum zum Trocknen. Und wir können ja einfach durchlaufen. Das ist doch echt verrückt. Sau schön, ey. Und hier riecht es natürlich direkt wieder viel besser. Hier riecht man nämlich hier das frische Leder. Wow. Oh, beautiful. Oh, little baby cats. Oh, ist das süß, ey. Und, sitzt du gut? Sitzt gut, aber wir haben leider keinen Platz dafür, ne? Also ich habe mich hier in diesen schnieken Rucksack verguckt. So Friends, ich bin richtig happy. Anna ist ein bisschen fertig. Ich bin fertig. Ich kann fast handeln wie ein Araber. Also ich habe erst mit der Frau verhandelt, dann kam der Mann dazu, dann haben wir darüber gesprochen, dann dachten die, ich will die verarschen, dann habe ich so getan, als würde ich gehen wollen und dann konnte ich doch nochmal verhandeln und sprechen und ja, jetzt habe ich diesen really nicen, handgemachten Rucksack aus Kamelleder und Berberteppich. und also Berberteppich. Berberwolle. Ja, und Schafwolle, Berberwolle. Und ich habe das Ganze echt runtergehandelt von 2000 Dirham, also 200 Euro umgerechnet, auf 650 Dirham. Aber es hat mich auch Nerven gekostet. Ja. Also ich habe gedacht, ein Fuffi wäre es mir wert, aber 65 ist auch noch okay. Ich bin auch immer noch Tourist, aber ich habe jetzt einen nicen neuen Rucksack und Anna hat keine Nerven mehr. Vor allem, ich bin eigentlich gar nicht so der Typ, der so Sachen shoppt, aber ich habe ungelogen 5-mal auf diesen Rucksack geguckt, vielleicht sogar 7-mal, weil der ist mir einfach nicht aus dem Blick gekommen und jetzt habe ich einen neuen Rucksack. Yes. Also rein vom Gefühl her ist es hier viel, viel, viel entspannter als in Marrakesch. Aber es liegt vielleicht auch daran, dass dass die Medina viel größer ist und sich alles so ein bisschen besser verteilt. Und ich denke mal, es liegt auch daran, dass wir so ein bisschen ja schon eintauchen durften in die Kultur, in die Medina und ja, wir deswegen einfach so ein bisschen entspannter unterwegs sind. Ja, und wenn der Mond voll zu sehen ist, also in 1, 2, 3 Tagen, findet das Fastenbrechen statt. Und ja, deswegen ist alles gerade ein bisschen entspannter und nicht so viel los. So Freunde, wir sind jetzt hier mitten in einer Oldschool-Bäckerei gelandet. Ja. Und hier ist halt auch noch ein... Ah, Shukran. Oh, ist noch Haben jetzt- warm. Alman? Alman? Almania. Si. Bäckerei. Oui, Bakery. Und der Mann hier hat einfach einen richtigen Steinofen und Brote. Und ich hoffe, dass ich gleich ein frisches Brot hergattert kriege. Madame? Wow. Merci beaucoup. Ah, mais c'est joli, hein? Wow. Wow. Merci pour montrer, hein? Merci. Ah,
C'est beau. Oh là là, photo. Très joli. C'est beau. Très joli. Bravo. Schokolade. Also das war mal ein Erlebnis, Leute. Einfach in der Oldschool-Bäckerei und gönnt euch mal dieses fluffy, puffy Brot und es ist warm und... Alter, einfach ein frisches Steinofenbrot hier random ergattert. Wow. Aber made my day. Das sind so Momente. Weißt du, was das ist? Das ist so Semula, also so dieses Grieß. Ja. Aber das ist doch so fluffy, ne? Richtig geil, so kleine Fladenbrote. Na. Wow. Allez, un dernier. Et après, faut que je continue. Hier kann man sich auf jeden Fall schnell verlaufen. Ohne Navi wäre es auf jeden Fall tricky. Selbst mit Navi. Selbst mit Navi. Zurück am guten Ruden. Und die Altstadt von Fez ist auf jeden Fall sowas von ein Besuch wert. Wir haben uns auch am Ende richtig in diesem Labyrinth verlaufen und ich bin wirklich mega, mega dankbar, dass ich jetzt von Fez noch für uns so ein geiles Souvenir abstauben konnte mit diesem wunderschönen Rucksack. Ich hoffe, dass der lange hält. Und wir haben jetzt unterwegs noch ein paar Bananen von Locals gekauft und noch Orangen. Und hier die ist rot markiert, die haben wir geschenkt gekriegt. Und ja, ich freue mich auf jeden Fall jetzt, wenn es so langsam wieder Richtung Europa geht. Oh, wie das riecht, Alter. Noch Season, ne? Weiß einer von euch, wie lange die Orange Season geht? Weil ich weiß von Sizilien, dass Februar, März rum Ende war. Aber wir haben immer noch das Gefühl, dass die hier Ende März so richtig frisch sind. Deswegen, ja, sagt doch mal Bescheid, wenn ihr da irgendwas zu wisst. Und wir gehen jetzt mal rein, essen ein bisschen was. Ich brauche auf jeden Fall eine Stärkung, weil danach darf ich noch ein bisschen arbeiten heute Nachmittag, am frühen Abend. Und dann würde ich sagen, was machen wir denn heute Abend noch? Na, ist egal. Ich würde sagen, wir sehen uns später wieder. Hello, auch von uns. Guten Morgen. Ja, nach dem gestrigen Stadtbesuch sind wir natürlich heute wieder in die Natur geflohen. Und was soll ich sagen? Das ist einfach nur schön. Hier ist so ein Stausee, drumherum alles grün, waldig. Ja, die Sonne scheint. Eigentlich ist nicht so ein gutes Wetter gemeldet gewesen, aber das Wetter ist auf unserer Seite. Und richtig krass, der eigentliche Park 4 Night Platz ist eine Stufe tiefer, aber dadurch, dass es so viel geregnet hat, ist die ganze Straße irgendwie weggeschwemmt und weggebrochen. Deswegen haben wir dann uns hier oben hingestellt. Das ist eine Sackgasse, also auch super entspannt. Und ja, gestern wollten wir dann den Parkplatz ansteuern und haben schon die Marokkaner so gemacht, dass wir da nicht langfahren können. Und ja, waren wir auf jeden Fall froh, dass sie uns gewarnt haben und wir dann nicht irgendwie rückwärts wieder rausfahren mussten. Hier sind auch schon riesen Steinsbrocken runtergefallen. Wahrscheinlich durch Erdrutsch. Ist dann schon nicht ohne. Ja, und die Straße endet im Wasser. Das ist so krass. Hinten sieht man noch die Bäume, die eigentlich ja auch am Land stehen würden. Ich glaube, die Landwirtschaft und die Natur, die freuen sich über das ganze Wasser. Auch wenn viele Straßen dadurch auch ein bisschen kaputt gegangen sind. Unterwegs hatten wir auch so oft richtige Hubbelstraßen, wo auf einmal es runterging und so. Gar nicht gewohnt von Marokko bis jetzt. Ja. Aber ich glaube, der Norden hat diesen Winter echt sehr viel abbekommen. Mhm. Fängt auch gerade alles an zu blühen. Die Ginster, die riecht so stark und intensiv. Ja, ist wie ein Frühling. Ah. So Freunde, wir chillen ein bisschen in der Sonne hart ab. Dann machen wir eine kleine Runde Gymnastik und danach fahren wir weiter. Wir müssen nämlich noch eine der letzten Male in Marokko einkaufen.
Jo, wir sind angekommen bei Burger King. Da gehen wir aber nicht hin. Und Carrefour. Wir wollen nämlich ein letztes Mal in einen großen marokkanischen Supermarkt. Und vielleicht schon mal hier und da was kaufen, was wir auch mit Richtung Heimat nehmen. Und ich bin heute ein bisschen müde. Aber ja, ich habe trotzdem Bock auf Einkaufen. Heute ist auch so ein typischer Fahrtag. Das heißt, ja, wenig Schritte und diese Carrefours, die sind riesig und wir sammeln da immer relativ gut Schritte. Deswegen freue ich mich jetzt so ein bisschen auf Bewegung und ein bisschen gucken, was es so gibt. Ich mag das voll gerne, gerade im Ausland, weil ja die Produkte doch immer anders sind und hier ist es auch echt immer ein Unterschied von Region zu Region. Also die Carrefours, die gibt es zwar überall, aber es gibt nie dasselbe. Klar, so die Stani-Sachen sind immer gleich, aber zum Beispiel in der Gegend, wo es Rosen, also wo es ganz, ganz viele Rosen gab und Rosen angebaut wurden, gab es dann Rosenwasser im Carrefour. Und das finde ich dann immer schon ganz cool. Und wir wollen auf jeden Fall nachher noch zum Bäcker. Das ist halt auch so eine Sache. Als wir nach Marokko sind, haben wir direkt zu Beginn die Darmreinigung gemacht gehabt. Und wir haben bisher erst einmal was vom Bäcker bzw. marokkanische Süßigkeiten gekauft. Und das war in Marrakesch. Und irgendwie wäre es ja schade, wenn wir das nicht mehr probieren. Deswegen steht das heute auch auf der To-Do-Liste. Meine Traumfrau hat ausgesucht, wir kaufen von allem 4 Stück. Und das ist viel. Wer dich denn hier? Wo liegst du denn? Ich werde es so vermissen, so geiles Obst und Gemüse zu kaufen. Ah. Ja. Aber ich würde sagen, wir waren mehr als erfolgreich, oder? Check. So Leute, wir beenden an dieser Stelle das Video und sehen uns dann nächste Woche wieder. Wir werden hoffentlich eine richtig schöne Stadt besichtigen. Und ihr könnt gespannt sein, weil wir sind es auch. Verrat mal nicht so viel, du. Okay, hat was mit einer Farbe zu tun. Macht's gut. Vielen Dank für euren Support. Bis nächste Woche. Tschaußen.